Meine Herren, heute sehen Sie mich Gläser abwaschen und ich achte das Bett für jeden und Sie geben mir ein Fanny und ich bedanke mich schnell und Sie sehen meine Lupe und dieses lundliche Hotel und Sie wissen nicht, mit wem Sie reden und Sie wissen nicht, mit wem Sie reden aber eines Abends, wie ist der Geschrei am Hafen und man fragt, was ist das für ein Geschrei? und man lächelt mich lächelnd sehr bei meinen Gläser und man sagt, was lächelt ihr da rein? Mein Schiff, die ganze Lieder und ich füge mich an den Augen wie viele und geil und man sagt, geh, ist deine Gläser, mein Kind und man reicht mit dem Pfennig und der Pfennig wird morgen und das Bett wird gemacht es wird keiner mehr drin schlafen in dieser Nacht und Sie wissen immer noch nicht, wer ich bin und Sie wissen immer noch nicht, wer ich bin aber eines Abends sieht ein Geduss in seinem Hafen und man fragt, was ist das für ein Geduss? und man lächelt sich sehr hinter dem Fenster und man sagt, was lächelt ihr so böse? und das Schiff, wie das Segel und mit fünfzig Kanonen und im Schicht, Stadt mein Herr, da wird ihr lachen wollen da wird ihr lachen aufhören denn die Maulen werden voll hin und die Stadt wird gemacht denn Ärmel nun gleich nur ein unbliches Hotel wird verschönt von dem Streich und man fragt, wer war ein Besonderer da rein? und man fragt, wer war ein Besonderer da rein? und in dieser Nacht wird ein geschrei in das Hotel sein und man fragt, warum ist das Hotel verschont? und man wird nicht sehr treten aus der Tür am Morgen und man sagt, die hat darin gewöhnt und das Schiff, wie das Segel und mit fünfzig Kanonen wird befahren dein Mast und es wird kommen hundertkegen Mittag am Land und werden in den Schatten treten und fangen einen Jägen aus jediger Tür und legen ihn in Ketten und bringen von mir und fragen, welche Sohn wir töten? an diesem Mittag wird der Stuhl sein am Abend wenn man fragt, wer wohl sterben muss und dann werden sie mich sagen hören alle und wenn der kommt vor, sag ich hoppla und das Schiff wir anfangen am Boden wir verschwinden nicht mehr dann werfen Wir nehmen jetzt wir haben genau